Ein Türke und ein Arzt bauen sich beide ein identisches Haus nebeneinander in der gleichen Straße. Nachdem wir im Bau fertig sind, sagt der Türke zum Arzt, ey, mein Haus ist mehr wert als deins. Guckt der Arzt, den verdutzt an und sagt, so ein Quatsch, wir haben doch komplett das gleiche Haus, so in der gleichen Straße. Warum soll deins mehr wert sein als meins? Dann sagt der Türke, ja, weil ich wohne neben meinem Arzt und du wohnst neben meinem Türken.